Ein kleiner Verein aus Pakistan, wie viele Pakistaner und unter anderem auch deutschlandweit unterstützt und die Integration begleitet. Wir haben uns im Sommer 2020 gegründet. Das jüngste Ereignis, das Bootunglück im Mittelmeer, wieder einmal hat uns sehr betroffen gemacht. Eine komplette Familie wird erlöschen und viele weitere junge Männer, die eine Hoffnung sehen bei uns in Europa. Sie haben auch Zweifel-Angehörige aus Pakistan kontaktiert. Und dann hören wir an die pakistanischen Nachrichten auch, dass die Küstenwachen Griechenland stundenlang so gesehen haben und wie diese Menschen verändern. Was ist ein Menschenleben? Wird heute in der heutigen Welt ohne Vermittlung von Menschheit. Die Medien schweigen oder berichten ständig nur über die Ukraine. Wir urteilen jeden Krieg auf dieser Welt, aber genauso verurteilen wir die Grenze für die Menschen, die aus anderen Kriegsgebieten flüchten zu uns und zweite Klasse und noch bald dritte Klasse behandelt werden. Und genau so verurteilen wir das Festhalten von Menschen an die Grenzen. Das ist schon an die Grenzen ist schon über Jahrzehnte mit dem Jahre immer schlimmer geworden. Für uns ist kein Mensch illegal, für uns ist alle Menschen gleich. Wir fordern eine bessere Menschlichkeit und Menschheit und die ganze Welt. Wir fordern auf alle Waffen niederzulegen. Wir fordern auf die Menschen an die Grenze in Frieden zu uns nach Europa zu gelangen. No border, stop deportation. No border, no nation. Stop deportation. No border, no nation. Stop deportation. No border, no Nation, stop deportation. No border. Nation, stop deportation. Danke auch für diesen spontanen